Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Der Herr, der in das Herz des Menschen schaut und alle in seiner Liebe bewahrt, sei mit euch. Noch einmal begrüße ich Sie alle ganz herzlich zu heutigen Gottesdienst. Für Gott ist nichts verborgen. Gott sieht in die Herzen von uns allen. Er schätzt uns. Er liebt uns. Er will nicht, dass jemand von uns verloren geht. Deshalb lädt er uns ein. Kommt alle zu mir, die ihr euch müde und schwere Lasten zu tragen habt. Ich werde euch neue Kraft geben. Jesus sagt, ich bin gekommen, um Sünder zu rufen. Ich heile euch. Ja, unser Gott ist der liebende Vater und die fürsorgliche Mutter. Unser lieber Gott freut sich sehr, dass wir jetzt um diesen Altar herum gekommen sind. Es gibt auch viele, die wegen der jetzigen Situation der Pandemie nicht hier sind. Aber wir bleiben mit allen verbunden, die in Gedanken bei uns sind. Wir schließen auch sie in unsere Gebete ein und bitten unseren lieben Vater im Himmel um sein Erbarmen. Gloria in excelsis Deo.
Lasst uns beten. Allmächtiger Gott, von dir kommt alles Gute. Pflanze in unser Herz Liebe ein. Binde uns immer mehr an dich, damit in uns wächst, was gut und heilig ist. Wache über uns und erhalte, was du gewirkt hast, damit wir durch Jesus Christus, deinen Sohn, unseren Herrn und Gott, der in der Einheit des Heiligen Geistes mit dir lebt und herrscht in alle Ewigkeit. Lesung aus dem Buch Deuteronomium. Mose sprach zum Volk: Israel, hör auf die Gesetze und Rechtsentscheide, die ich euch zu halten lehre. Hört und ihr werdet leben, ihr werdet in das Land, das der Herr, der Gott eurer Väter, euch gibt, hineinziehen und es in Besitz nehmen. Ihr sollt dem Wortlaut dessen, worauf ich euch verpflichte, nichts hinzufügen und nichts davon wegnehmen. Ihr sollt die Gebote des Herrn, eures Gottes, bewahren, auf die ich euch verpflichte. Ihr sollt sie bewahren und sollt sie halten, denn darin besteht eure Weisheit und eure Bildung in den Augen der Völker. Wenn sie dieses Gesetzeswerk kennenlernen, müssen sie sagen: In der Tat, diese große Nation ist ein weises und gebildetes Volk. Denn welche große Nation hätte Götter, die ihr so nah sind wie der Herr, unser Gott, uns nah ist, wo immer wir ihn anrufen? Oder welche große Nation besäße Gesetze und Rechtsentscheide, die so gerecht sind wie alles in dieser Weisung, die ich euch heute vorlege? Wort des lebendigen Gottes.
Lesung aus dem Jakobusbrief. Meine geliebten Schwestern und Brüder, jede gute Gabe und jedes vollkommene Geschenk kommt von oben herab, vom Vater der Gestirne, bei dem es keine Veränderung oder Verfinsterung gibt. Aus freiem Willen hat er uns durch das Wort der Wahrheit geboren, damit wir eine Erstlingsfrucht seiner Schöpfung seien. Nehmt in Sanftmut das Wort an, das in euch eingepflanzt worden ist und die Macht hat, euch zu retten. Werdet aber Täter des Wortes und nicht nur Hörer, sonst betrügt ihr euch selbst. Ein reiner und makelloser Gottesdienst ist es, vor Gott, dem Vater, für Waisen und Witwen in ihrer Not zu sorgen und sich unbefleckt von der Welt zu bewahren. Wort des lebendigen Gottes. Die Pharisäer essen nämlich wie alle Juden nur, wenn sie vorher mit einer Handvoll Wasser die Hände gewaschen haben. So halten sie an der Überlieferung der Alten fest. Auch wenn sie vom Markt kommen, essen sie nicht, ohne sich vorher zu waschen. Noch viele andere überlieferte Vorschriften halten sie ein, wie das Abspülen von Becher, Krügen und Kesseln. Die Pharisäer und die Schriftgelehrten fragten ihn also, warum halten sich deine Jünger nicht an die Überlieferung der Alten, sondern essen ihr Brot mit unreinen Händen? Er antwortete ihnen, der Prophet Jesaja hatte recht mit dem, was er über euch Heuchler sagte, wie geschrieben steht. Dieses Volk ehrt mich mit den Lippen, sein Herz aber ist weit weg von mir. Vergeblich verlehren sie mich, was sie lehren, sind Satzungen von Menschen. Ihr gebt Gottes Gebot preis und haltet euch an die Überlieferung der Menschen. Dann rief Jesus die Leute wieder zu sich und sagte, hört mir alle zu und begreift, was ich sage. Nichts, was von außen in den Menschen hineinkommt, kann ihn unrein machen, sondern was aus dem Menschen herauskommt, das macht ihn unrein. Denn von innen
aus den Herzen der Menschen kommen die bösen Gedanken, Unzucht, Diebstahl, Mord, Ehebruch, Habgier, Bosheit, Hinterlist, Ausschweifung, Neid, Lästerung, Hochmut und Unvernunft. All dieses Böse kommt von innen und macht den Menschen unrein. Evangelium unseres Herrn Jesus Christus. Liebe Schwestern und Brüder, Jesus Christus, es ist eine sehr wichtige Botschaft, die Jesus uns heute im Evangelium gibt. Das Thema ist Reinheit. Was macht mich unrein? Die Situation, in der Jesus seine Botschaften verkündet, ist klar. Die Pharisäer und Schriftgelehrten sahen, wie die Jünger Jesu essen, ohne sich die Hände zu waschen. Das war völlig verboten. Es gab zur Zeit Jesu eine Menge Vorschriften von menschengemachten Gesetzen. Und die Pharisäer beschweren sich bei Jesus, dass seine Jünger sich nicht daran halten, das mache sie unrein. Jesus sagt ihnen mit allem Ernst, was einen Menschen unrein machen könnte. Es ist nicht das Äußere, das uns unrein macht, sondern das Innere. Welche Gedanken habe ich? Wie denke ich? Bin ich stolz? Bin ich hochmutig? Und eine Liste der Gedanken, böse Gedanken, das machen uns unrein. Eine Liste kann man auch im heutigen Evangelium sehen. Jesus sagt es ganz klar. Dann wollen wir uns fragen, ob ich sensibel, ob ich freundlich, ob ich barmherzig, welche Gedanken ich habe. Das heißt, es ist die Reinheit des Herzens, die einen Menschen rein macht. Es ist nicht die körperliche Reinheit, sondern die Reinheit des Herzens, die wichtig ist. Liebe Brüder und Schwestern, Gott sieht in das Herz eines jeden von uns. Er sieht uns, er kennt uns. Niemand kann uns besser verstehen als Gott, denn er kann in mein Herz sehen, in meinen Gedanken erkennen, wie rein ich bin, in meinem Innersten bin. Deshalb sagt Jesus, ich bin gekommen, um die Sünder zu rufen. Wer sind die Sünder? Sünder sind diejenigen, die in der Gesellschaft als unrein gelten. Aber Jesus kann ihre Herzen sehen. Jesus schätzt die Menschen, die sich demütigen. Da Jesus in unsere Herzen sieht, sind unsere Worte nicht so wichtig. Deshalb sagt Jesus zu Martha damals, Martha, der Schwester des Lazarus, du bist mit vielen Dingen beschäftigt. Sie, Maria,
Sie hat das Bessere gewählt. Was hat Maria gemacht? Maria hat einfach am Füßen Jesu gesessen und Jesus zugehört. Und Jesus konnte sie gut verstehen, ohne Worte. Jesus schaut in unsere Herzen. Er sieht unsere Vergangenheit und erkennt unsere Zukunft. Nichts ist vor ihm verborgen. Er ist das Alpha und das Omega. Alpha heißt der Anfang, Omega heißt das Ende. Öffnen wir uns vor ihm. Die Einstellung ist wichtiger als das, was ich zu Gott in Worten sage. Ein reines Herz ist wichtig, ein offenes Herz ist wichtig vor Gott. Was ich sage mit meinen Lippen, ist nicht so wichtig. Deshalb beten wir zu Beginn der Heiligen Messe: Gott, nimm von mir alle Gedanken weg, die mich unrein machen. Kurz vor der Gloria gesagt haben wir dieses Gebet gebetet. Nimm von mir alle böse Gedanken, die mich unrein machen, damit wir mit reinem Herzen beten können, mit reinem Herzen mit dir sein können. Ein reines Herz ist der Sitz des Friedens. Ein reines Herz ist der Ort, an dem Gott wohnt. Und wer ein reines Herz hat, der wird das Reich Gottes zuteilen. Und in der Heiligen Schrift steht geschrieben: Wer ein reines Herz hat, der wird Gott sehen. Wir beten darum: Gott, nimm alles Unreine in mir weg. Gib mir ein reines Herz. Ich will dich oder meinen Nächsten lieben, wie du mich liebst. Ich will dich sehen. Stärke mich, oh Gott. Amen. Mit kindlichem Vertrauen auf die Liebe Gottes sprechen wir das apostolische Glaubensbekenntnis. Ich glaube an Gott, den Vater und den Heiligen. Empfangen durch den Heiligen Geist, geboren von der Jungfrau, gelitten unter Pontius Pilatus, gekreuzigt, gestorben und begraben, hinabgestiegen in das Reich des Todes, am dritten Tage auferstanden von den Toten, aufgefahren in den Himmel, jetzt sitzt er in Gottes, das allmächtige Vaters, von dort gekommen, zu richten die Lebenden und die Toten. Ich glaube an den Heiligen Geist, die heilige katholische Kirche, Gemeinschaft der Heiligen, Vergebung der Sünden, Auferstehung der Toten und das ewige Leben. Amen. Wir haben Gottes Wort gehört. Es wirkt in uns und lässt uns wahrnehmen, was in diesen Tagen geschieht. Wir sehen die Nöte von Menschen und die Anliegen unserer Welt und bringen sie vor Gott. Wir bringen vor dich die Menschen in Afghanistan und anderen Kriegs- und Krisengebieten, ihre Angst vor Terror und Gewalt, ihre Furcht um ihr Leben und ihre Rechte, ihre Verzweiflung und Sorge um Familien und Freunde. Wir bitten dich, erhöre uns. Wir bringen vor dich die militärisch und politisch Verantwortlichen, ihre Rettungsaktionen spät, überstürzt und gefahrvoll, ihre Fehleinschätzungen und den mutigen Einsatz von so vielen, auch
die Frauen und Männer in humanitären Einsätzen weltweit, in Entwicklungshilfsprojekten und Friedensdiensten bringen wir vor dich. Wir bringen vor dich die Menschen in unserem Land, die sich um ein politisches Mandat bewerben, die vielen Ehrenamtlichen in Vereinen und Gemeinden und alle, die sich in Initiativen und Verbänden und zu Hause engagieren, für Gerechtigkeit, Frieden und die Bewahrung der Schöpfung. Wir bringen vor dich an Covid-19 Erkrankte und die Menschen in ihrem Umfeld, die Kranken mit ihren körperlichen Leiden und Ängsten, Familienangehörige und andere, die eine Quarantäne organisieren müssen und die Versorgung von Erkrankten. Wir bringen vor dich die Kinder und die Jugendlichen, die Lehrerinnen und Lehrer, die jetzt unter Pandemiebedingungen wieder in die Schulen gehen, und die Menschen in pflegerischen und medizinischen Berufen, in Beratung und Therapie. Wir bringen die Menschen vor dich, die Gottes Wort hören und ihren Glauben leben wollen. Auch die Menschen, die sich von der verfassten Kirche abgewandt haben, enttäuscht, entfremdet oder im Protest. Wir bringen vor dich die Frauen und Männer, die der Bischof neu zum pastoralen Dienst im Bistum Regensburg beauftragt hat. Und auch die Gemeinden und die Menschen, mit denen sie unterwegs sind, an vielen Orten von Kirche. Du, unser Gott, steh du uns allen bei und hilf uns, dich in Wort und Tat zu lieben, denn wir leben aus deiner Liebe. Und jede gute Gabe, die von dir, Gott, kommt heute und immer und in Ewigkeit.
Betet, Brüder und Schwestern, dass mein und euer Opfer Gott, dem allmächtigen Vater, gefallen. Herr, unser Gott, diese Opferfeier bringe uns Heil und Segen. Was du jetzt in der heiligen Zeichen wirst, das Vollende in deinem Reich. Darum bitten wir durch Christus, unseren Herrn. Der Herr sei mit euch. Ihr hebt die Herzen. Lasset uns danken dem Herrn, unserem Gott. In Wahrheit ist das würdig und recht, dir, Herr, heiliger Vater, allmächtiger, ewiger Gott, immer und überall zu danken. Denn wir erkennen deine Herrlichkeit in dem, was du an uns getan hast. Du bist uns mit der Macht deiner Gottheit zu Hilfe gekommen und hast uns durch deinen menschgewordenen Sohn Rettung und Heil gebracht aus unserer menschlichen Sterblichkeit. So kam uns aus unserer Vergänglichkeit das unvergängliche Leben durch unseren Herrn Jesus Christus. Durch ihn preisen wir jetzt und in Ewigkeit dein Erbarmen und singen mit den Chören der Engel das Lob deiner Herrlichkeit. Denn in der Nacht, da er verraten wurde, nahm er das Brot und sagte nach, brach es, reichte es seinen Jüngern und sprach, nehmet und esset alle davon. Das ist mein Leib, der für euch hingegeben wird. Ebenso nahm er nach dem Mahl den Kelch, dankte wieder, reichte ihn seinen Jüngern und sprach, nehmet und trinket alle daraus. Das ist der Kelch des neuen und ewigen Bundes,
mein Blut, das für euch und für alle vergossen wird zur Vergebung der Sünden. Tut dies zu meinem Gedächtnis. Geheimnis des Glaubens. Deinen Tod verkünden wir und deine Auferstehung preisen wir, bis du kommst in Herrlichkeit. Darum, gütiger Vater, feiern wir das Gedächtnis deines Sohnes. Wir verkünden sein heiligendes Leiden, seine glorreiche Auferstehung und Himmelfahrt und erwarten seine Wiederkunft. So bringen wir dir mit Lob und Dank dieses heilige und lebendige Opfer dar. Schau gütig auf die Gabe deiner Kirche, denn sie stellt dir das Lamm vor Augen, das geopfert wurde und uns nach deinem Willen mit dir versöhnt hat. Stärke uns durch den Leib und das Blut deines Sohnes und erfülle uns mit seinem Heiligen Geist, damit wir ein Leib und ein Geist werden in Christus. Er mache uns auf immer zu einer Gabe, die dir wohlgefällt, damit wir das verheißene Erbe erlangen, mit deinem Auserwählten, mit der seligen Jungfrau und Gottesmutter Maria, mit deinen Aposteln und Märtyrern und mit allen Heiligen, auf deren Fürsprache wir vertrauen. Barmherziger Gott, wir bitten dich, dieses Opfer unserer Versöhnung, bringe der ganzen Welt Frieden und Heil. Beschütze deine Kirche auf ihrem Weg durch die Zeit und stärke sie im Glauben und in der Liebe. Deinen Diener, unseren Papst Franziskus, unseren Bischof Rudolf und die Gemeinschaft der Bischöfe, unsere Priester und die Diakone, alle, die zum Dienst der Kirche bestimmt sind, und das ganze Volk deiner Erlösten. Erbarme dich unserer verstorbenen Brüder und Schwestern und aller, die in deiner Gnade aus dieser Welt geschieden sind. Wir denken in diesem Gottesdienst auch mit dem Zaubertitel an seine Anliegen für die armen Seelen. Mit Werder, reichen Werder an seine verstorbenen Onkel und an seine verstorbenen Tanten. An die verstorbenen Reisi Frank und an den verstorbenen Paul Reitinger. Mit Franz Rehm an seine verstorbenen Cousins. Mit Georg und Lilly Spichtinger an ihre verstorbenen Eltern sowie schließlich mit Anna und Richard Wagner an ihre beiderseitig verstorbenen Eltern. Nimm sie auf in deine Herrlichkeit und mit ihnen lass auch uns, wie du verheißen hast, zu Tische sitzen in deinem Reich. Darum bitten wir dich durch unseren Herrn Jesus Christus, denn durch ihn schenkst du der Welt alle guten Gaben. Durch ihn und mit ihm und in ihm ist der Gott allmächtige Vater in der Einheit des Heiligen Geistes alle Herrlichkeit und Ehre, jetzt und in Ewigkeit. Geheißen Lieder Gottes und Sinnes, dann wollen wir mit großem Vertrauen singen, was uns Jesus gelehrt hat. Amen.
das Heilmittel dir. Herr Jesus Christus, schau nicht auf unsere Sünden, sondern auf den Glauben deiner Kirche und schenke ihr nach deinem Willen Einheit und Frieden. Der Friede des Herrn sei alle Zeit mit euch. Gebt einander ein Zeichen des Friedens und der Passion. Seht, das Lamm Gottes, das hinwegnimmt die Sünde der Welt. Selig, die zum Hochzeits des Lammes geladen sind.
Liebe Schwestern und Brüder, ein Blick in die kommende Woche. Am 8. August bereits hat Gott unseren Mitbruder, Herrn Rudolf Fritsch aus Pfefferstein im Alter von 79 Jahren zu sich gerufen. Auf Wunsch des Verstorbenen finden die Trauerfeierlichkeiten erst nach dem Urlaub von Pfarrer Hölzel statt. Am kommenden Donnerstag feiern wir nun um 18 Uhr im Friedhof in Pfefferstein die Aussegnung. Anschließend beten wir in der Pfarrkirche in Pfefferstein für ihn den Rosenkranz. Am kommenden Freitag findet um 14:30 Uhr im Friedhof in Pfefferstein die Urnenbeisetzung statt. Anschließend um 15:30 Uhr feiern wir in der Pfarrkirche in Pfefferstein den Trauergottesdienst. Gestern, am Freitag, hatte Gott unseren Mitbruder, Herrn Lorenz Wagner aus Irlach im Alter von 86 Jahren zu sich gerufen. Am kommenden Freitag feiern wir um 18 Uhr im Friedhof in Diefenbach die Aussegnung. Anschließend beten wir in der Nebenkirche in Irlach für ihn den Rosenkranz. Am kommenden Samstag findet um 9 Uhr im Friedhof in Diefenbach die Urnenbeisetzung statt. Anschließend um 10 Uhr feiern wir in der Pfarrkirche hier in Diefenbach den Trauergottesdienst. Am kommenden Samstag begehen wir im Vorabend der Gottesdienst um 19 Uhr in der Pfarrkirche in Diefenbach das Kirchweihfest. In diesem Festgottesdienst gedenken wir gleichzeitig unserer Mitschwester Martha Schmitzberger aus Diefenbach,
die am 9. November 2020 im Alter von 58 Jahren verstorben ist, beten wir an dieser Stelle für unsere Geschwister im Glauben und für ihre Angehörigen. Vater unser im Himmel, geheiligt werde dein Name, dein Reich komme, dein Wille geschehe, wie im Himmel so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigern, und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von der Bösen. Die Kraft und die Herrlichkeit in Ewigkeit. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist geehrt unter den Frauen, und geehrt ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns Sünder, jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. O Herr, gib unseren Geschwistern im Glauben, Martha Schmitzberger, Rudolf Fritsch und Lorenz Wagner, das ewige Leben. Und das ewige Leben. Herr, lass sie und alle Verstorbenen nun und für immer leben in deinem Frieden. Am kommenden Sonntag feiern wir den kleinen Frauentag. Ich lade ganz herzlich ein zum Festgottesdienst um 10 Uhr. Kurz sitzen. Am kommenden Sonntag feiern wir den kleinen Frauentag. Ich lade ganz herzlich ein zum Festgottesdienst um 10 Uhr bei hoffentlich schönem Wetter an der Wallfahrtskirche in Steinlohe. Bitte beachten, es werden keine Sitzgelegenheit aufgestellt sein. Die Gottesdienstbesucher und Besucherinnen werden gebeten, ihre eigenen Sitzgelegenheiten mitzubringen. Bitte ebenfalls beachten, bei schlechtem Wetter wird der Festgottesdienst kurzfristig in der Pfarrkirche nach Diefenbach verlegt. Und zum Schluss, meine lieben Brüder und Schwestern, es ist soweit, Abschied zu nehmen. Ich danke Gott für die schöne Zeit, die ich mit Ihnen verbringen durfte. Ich danke dem Pfarrer Albert. Er war sehr hilfreich, sehr freundlich, immer bereit, für mich alles zu organisieren, die pastorale Tätigkeit zu erfüllen. Danke Ihnen ganz, ganz herzlich. Und ich danke auch dem Bürgermeister und dem Leiter der Gemeinde und all den Mitarbeitern der Kirche. Und ganz besonders, ich muss auch herzlich danken alle Leute, die im Messnerdienst waren. Markus, Lydia, Gerlinde, Anna, Rudi, Hildegard und so weiter. Ich danke Ihnen ganz herzlich für diesen Dienst. Und auch ich würde auch herzlich danken, alle engagiert sind im Kirchenchor, alle Organisten, unser Stefan, Claudia, Klaus, alle Mitglieder des Chores. Ich danke Ihnen ganz herzlich. Das war eine reine Freude, wenn es musikalisch begleitet wird, das Gottesdienst zu feiern. Und vielleicht, ich würde euch ganz herzlich loben mit einem Applaus. Ich habe auch viele Familien in der Kommunion besucht und die Kranken und die älteren Menschen besucht. Und ich würde sagen, ich wurde überall herzlich aufgenommen. Von ganzem Herzen sage ich euch allen ein großes, herzliches Dankeschön. Und ich verspreche Ihnen allen, dass
dass ich für Sie alle beten werde und ich bete für mich auch, ich schließe mich auch in Ihrem Gebet mit ein. Und es gibt ein wunderschönes Sprichwort. Musik spricht dort, wo Worte fehlen. Musik spricht dort, wo Worte fehlen. Aus diesem Grund möchte ich zum Schluss als ein Dankeschön ein Arie singen für Sie. Ich danke Gott und ich danke Ihnen ganz herzlich. Herzliches Vergelt's Gott. Wie ich gepredigt habe, ich werde auch Sie alle in meinem Herzen nach Wien tragen. Wir bleiben verbunden in unserem Gebet. Und in dieser schwierigen Pandemiezeit, ich bete für Sie alle, bleiben Sie gesund, bleiben Sie, bis wir uns wiedersehen. Bleiben Sie unter dem Schutz Gottes und bleiben Sie gesund, das wünsche ich Ihnen. Und zum Schluss, Fear Gott. Viel geübt und geschafft. Also, ich möchte noch den Segen Gottes mit auf den Weg geben. Wir stehen auf. Lasst uns beten. Herr unser Gott, schenke uns durch dieses Sakrament die Fülle deines Erbarmens
und mache uns heil. Gewähre uns deine Hilfe, damit wir so vor dir leben können, wie es dir gefällt. Darum bitten wir durch Christus, unseren Herrn. Der Herr sei mit euch und mit deinem Geist. Gott, der allmächtige Vater, segnet euch und schenkt euch gedeihliches Wetter. Erhellte Blitz, Hagel, starker Regen, Dürre und auch jedes andere Unheil von euch fällt. Die Gärten und den Wald, in dem genügende Sonne und auch Regen schenkt, damit ihr euch an den Früchten der Erde erfreuen könnt. Er begleitet eure Arbeit, damit ihr in Dankbarkeit und Freude gebrauchen könnt, was durch die Kräfte der Natur und die Mühe des Menschen gewahrt sind.